Schwamm drüber. Bist du jetzt wach? Bis zu Birke um die Wette. Na los, Willi! Juhu! Ich bin viel schneller als du. Hey! Oh, je, minne! Ui! Ui, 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 nein! Ui, ui, nein! Oh, nein, die sind nass. Ich kann nicht mehr fliegen. Ah, der Schatten! Nein! Willi? Da bist du ja! Maja? Oh, zum Glück. Da ist ja der böse Schatten aus meinem Traum. Der ist hinter mir her, Maja. Und ich kann nicht fliegen. Nein, das glaube ich nicht, Willi. Doch, der will mich packen. Nein, der will dich nicht packen, Willi. Der kommt bloß von einer Kastanie. Was ist denn los, Willi? Komm her, ich trockne dir die Flügel. Warum hast du auf einmal solche Angst vor Schatten? Die sehen vielleicht gruselig aus, aber sie tun doch nichts. Der böse Traumschatten will mir aber was tun, Maja. Aber das war doch nur ein Traum. Nichts weiter als ein Traum. Ja, von wegen. Der verfolgt mich weiter. Willi? Willi? Willi! Beatrix, hast du Willi gesehen? Willi? Ja. Er ist gerade vorbeigekommen. Nein, er ist vorbeigeschossen. Als wäre ein Schwarm Wespen hinter ihm her. Was ist denn los? Na ja, Willi hat schlecht geträumt. Oh, der Arm. Ich bleibe hier und schaue nach ihm, Maja. Danke, Beatrix. Ja, hier bin ich sicher. Willi? Maja sucht dich. Maja, Maja, ich hab Willi getroffen. Ähm, ja, er mich auch. Ja, weißt du, was mir hier unten gefällt, Max? Hier gibt's keine Schatten. Ja, das ist mein Fehler. Ich müsste mehr Ausgänge buddeln. Dann wär's heller. Ja, ist das dunkel. Da wird mir ja ganz schlummerig. Ich hab kuschelige Schmutzkissen. Da kannst du dich hinlegen. Nee, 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 nee.